Das geht an alle Human Resources Leiterinnen und Leiter von Pflegeheim. Hast du gewusst, dass ich dir ganz einfach kann etwas abfüllen, etikettieren und zusätzlich mit dir personalisieren, dass nachher deine Mitarbeiter und Mitarbeiterinnen immer wieder an dich denken, weil das Herdöpfelgewürz gibt es in jedem Laden. Und wenn sie das sehen, sagen sie: „Wow, da habe ich doch bekommen von meinem Human Resource Leiterin.“ Genial auch, wenn die Menschen zum Beispiel ein Fondue oder ein Raclette machen. Macht man nie allein. Und dann Kollegen sagen: „Ja, von wem hast du denn das Herdöpfelgewürz?“ Dann kommt dort nicht Stedi. Nein, es kommt dort von meiner Firma. Das heisst, ich biete dir mit dem die Möglichkeit für eine einzigartige Mund-zu-Mund-Propaganda direkt bei deinem Mitarbeiter, bei deiner Mitarbeiterin. Da geht auf Weihnachten, da geht auf den Geburtstag und vor allem kannst du es vorausplanen und hinten dran genau deine Message draufbringen. Ich freue mich auf deinen Kontakt, hier unten ausfüllen und ich komme schnellstmöglich auf dich zu. Vielen Dank und einen schönen Tag, dein Stedi, Inhaber von der Stedi Gewürz AG in Weinfelden.